So, der is immer noch unterwegs. Sie kimmt jetzt von der Schul hoam. Und Mikey is faul, aber nimmer lang, weil er jetzt dann arbeiten muss. Vielleicht kannt er davor noch duschen. Oder vielleicht aa net. Ich glaub, er geht lieber gleich in die Arbeit. Was heit net? Warum net? Ach so, in einem Tag erst. Gut, dann eben erst morgen. Und er hat das Bedürfnis, eine Pizza zu bestellen. Das kannt ma eigentlich mache. Es is nur die Frage, wo. Immobilien. Partydienste. Was is eins mit der Natur? Was tut denn die? Oh, er is unglücklich. Warum denn? Vampir treffen, das kannst du mal abschminken. Nach Sperrstunde draußen bleiben. Ach so, Moment, Pizzaservice brauchen ma. Was gibt's denn sonst noch? Ein Butler. So, wir rufen Pizza an. Siehst, das haben wir einen Wunsch erfüllt. Und es gibt da Punkte einer für die Lebenszeitbelohnungen und da können wir uns dann irgendwann mal was kaufen. Aber erst ab 5000 und aufwärts. So, der Pizza Heini muss ja gleich kommen. Und die andere kann aa mal heimgehen. Der Korl is aa da, ganz gut. Der wird jetzt wahrscheinlich gleich hinlegen. Ja, das is schon irgendwie e traurige Gestalt, oder? So, wo bleibt denn die Pizza? Mikey hat Hunger. Da is er. Und das is, wie heißt der? Moment halt einmal. Ach, der heißt aa Korl. Ja, da freut sich der Korl. Also der Mikey, der Korl schloft da. Und sie kann ja gleich mitfuttern, oder? Jetzt, wenn grad Pizza da wart. Was fehlt denn dem? So, seht ihr's? Essen taugt dem Mikey. Da qualmt der Ranzen. Was geht denn da ab? Die Gaudi. Fähigkeit, Geschicklichkeit lernen. Spielzeug her, der spinnt der. Ja, was wollt's denn? Geht's jetzt schlafen? Was möcht sie an der Halbdutzend-Backstand? Ja, können wir uns nicht leisten. Gibt's nicht. Einen Stein finden, das können wir machen. Ein Stein ist kostenlos. So, pass auf. Der Karl steht jetzt als Erstes auf. Das heißt, der haut sich erst mal e Pizza eini zum Frühstück. Jetzt is er wach, oder? Ja. Falle, außer da. Natürlich wieder mitten in der Nacht um 1 in der Früh. Oida, was hat der für Laune? Miserabel. Jetzt möcht er Zielscheibe. Kannst aa abschminken. Gartenarbeit, könne mer da schon was mache? Nix. Ich hab keine Ahnung, wie mer Gartenarbeit mache können. Vielleicht haben mer irgendwie, gibt's e Gärtnerei? Mitbewohner. Gemeindegarten. Gemeindegarten. Paprikapflanze. Da schau her. Der kann eigentlich da mal gehen. Ernten. Das is gut. Geh mir da um. Da kann der e bissel rumgraben im Garten. Was hat er? Karl ist ein Feigling. Er bekommt sehr schnell Angst, vor allem draußen, wenn es dunkel ist. Ui, da reiß dich bloß zusammen jetzt. Dort haben wir noch e bissel ernten, da kann mer aa ernten. Gartenarbeit lernen. Wo können wir denn das lernen? Vielleicht im Bücherregal? Geschicklichkeit, Logik. Ja, Kopfsalat hat er geerntet. Ja, Moment. Wie können denn wir Gartenarbeit lernen? Ein Weinstock hat er aa schon abgeerntet. Es gibt doch e Bücherei, oder? Da kannt ma vielleicht Bücher kaufen. Also über Gartenarbeit. So, Mikey, auch Hausaufgaben hat er aa zu mache. Die hat dann sie aa, oder? Ah, sie macht schon, das is gut. Die Pizza fault schon vor sich hin und wird uns bald davonlaufen. Aber Fähigkeitspunkte kriegt er jetzt net, oder? Pass auf, jetzt loss emol des. Jetzt gehst du mol in die Bücherei. Er is durcheinander. Ja, wann is der mol net durcheinander? Spieluhr. Ja, was möcht er denn immer mit Speisern? Du bist doch Wissenschaftler. Okay, fahre mer mol zur Bücherei. Wir brauchen ein Buch über Gartenarbeit, damit wir unsere Fähigkeiten ausbauen können, denn das brauchen wir dann auch für den Job. Also pass auf, Buchhandlung Fleißiges Bienchen. Über Fähigkeiten. Erfinden. Ich glaub, war dann net so verkehrt, oder? Als Wissenschaftler. Mixen, Charisma. Gartenarbeit. 193 kostet es. Ein stolzer Preis. Das klangt da. Und die hat er jetzt im Inventar, oder? Ja. So, Karl, du kannst wieder heimfahren. Was treibt der denn jetzt? Also auf Blumen steht er. Und die können wir abpflanzen. Ach so, das is gut. Da kann ma ja daheim bei uns im Garten, kann ma dann das Gemüse abpflanzen. Ach so, Gartenfähigkeit Level 7. Aber das geht, Wein geht. Angeekelt, von was denn? Ach so, von der Pizza. Gut, er ist beschäftigt. Mikey ist jetzt dann gleich fertig mit den Hausaufgaben. Da muss er mal die Blase entleeren. Und er kann essen. Pass auf, und er muss jetzt dann in die Arbeit. Davor kann er noch schnell duschen. Damit er am ersten Arbeitstag natürlich sauber daherkommt. Und die Pizza kann dann bei Gelegenheit auch jemand wegräumen. Ach so, jetzt geht natürlich derjenige aufs Klo, weil der andere drin war. So, jetzt weg mit der Pizza. So, die Fahrgemeinschaft ist da für Karl. Auf zum ersten Arbeitstag. Und er geht wieder mal schlecht gelaunt außer Haus. Ach, der Bus is aa schon da. Pass auf, jetzt kommt, wer kommt als erstes heim? Mikey, gell? 14 Uhr, um 14:30 Uhr kommt dann der Karl heim. Ja, is ja gut. Ja, alle außer Haus. Okay, i dät sagen, jetzt machen ma e kleine Pause, denn jetzt hab ich e bissel was aufgenommen und kann endlich e paar Videos rendern. Denn zurzeit hab ich etwas, ja, häng hinten noch und hab fast keine Videos mehr zum Aufladen. Und deswegen werden ma da jetzt e kleine Pause machen und beim nächsten Mal geht's dann weiter, wie das ja ausgeschaut hat nach dem ersten Arbeitstag von Karl. So, noch vielleicht noch schnell speichern.